Schnurrer, da reichen oft teilweise auch Nasenklammern oder Nasenzapfen, die einfach die Nasenflügel erweitern und der Luftstrom kann besser fließen. Bei Apnoen haben Sie eher Atemaussetzer. Das ist eine starke Form. Da helfen oft Protrusionsschienen, die man mit dem Zahnarzt oder mit dem Schlaflabor abstimmen kann. Bei normalem Schnarchen jedoch hilft oft schon die Veränderung der Lage. Die normalen Schnarcher können eher in der Rückenlage die größte Akustik produzieren. Deswegen helfen hier oft schon Rucksäcke oder Westen oder T-Shirts mit eingenähten Elementen, dass ich auf der Rückenlage unbequem liege und nicht mehr in die Seitenlage gehe. Für diese Lageverhinderung gibt es auch elektronische Helfer, die machen einen kleinen Stromschlag und versuchen mehr oder weniger während der Nacht die Liegeposition zu verändern. Das sind kleine Hilfen fürs Schnurren, Schnarchen und Apnoe. Versuchen Sie aber jederzeit, wenn Sie unsicher sind, Rücksprache zu halten mit einem Schlafmediziner oder mit Ihrem Hausarzt, um abzuklären, habe ich wirklich Atemaussetzer während der Nacht oder ist es einfach nur eine akustische Belästigung. In dem Sinne, allzeit guten Schlaf, Ihr Markus Kirch.